zu Weihnachten. Na, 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 na. Ito yung asawa ko na-unbox niya na yung kanya. Meron siyang cash, tsaka yan. Tsaka to. Mahal bili ko ng Boss. Mahal yung Boss. Over 50 euro may git yan. Tapos yung sweater, mahal din, Maharlika. So, ako'y mag-unboxing pa ng aking ibang regalo. Meron ako dito. Ayan. In-order ko sa Amazon. Unboxing natin. At tsaka ito yung bigay sa akin ni Mary Ann na Banax Calendar. Buksan na natin. For Christmas. Chocolate. Chocolate. Ito po nga, may 22 pa oh. 22. Meron pa 18. Hindi ko na nabuksan kasi meron pa tayong 21. Sobrang busy sa work. Meron pang 20 dito sa taas. Meron pa nga 19, oh. 19. Oh, 19. Tapos meron pang 23. Driving around for Christmas. Buksan na ba lahat? Okay na. Dito yung taas yung malaki. Galing. Biscuit. Yeah. Chat, trink wir nach Champagne? Teuerste Champagne, bitte. Ja, und bitte. Müssen wir. Amazon hat dir auch was geschenkt? Ja, Amazon. Guck. From Amazon. Das hier. Unboxing natin. Tapos meron tayo ng chocolate. Let's eat chocolate. Driving around for Christmas. Hindi ako nakalagay ng pitik na to. Ich hab kein Wimpern. Ich bin hässlich. Ich hätte gerne Wimpern haben. Schatz. Das wäre mal bitte Foto machen, Schatz. Und dann? Oh, ist auch nix. Kevin allein zu Hause. Sissy. Das ist die Lieblings-Sissi. Schatz, dein Lieblings-Sissi. Muss man auch sein, wenn Sissi kommt. Warum geht das nicht? Spinnst du? Ah, da war nicht eingesteckt. Muss ich wieder rausgehen? Ja, ich schon wieder raus. Was? Nichts. Rausgehen? Wir wollen ein Foto machen. Oh, Scheiße, ich bin nicht klar. Einfach. Ja, was habe ich dir vorhin gesagt? Mann, du bist ja auch nicht doof. Unmöglich. Deswegen
Wala yata to. Sayang. Sayang. Driving there for Christmas. Fröhliche Weihnachten. Fenster sitzen sie und beobachten, wie die Länder ihnen vorbeiziehen. Ja, schon, dass wir wie diese Katzenmenschen. Es ist so weit. Gabi, Sie sind hier. Wir schmücken zusammen den Baum. Das ist eine Familientradition. Oh, schön. Also, schmückt ihr wohl nicht, sobald die Adoptionspapiere unterschrieben sind, verschwinde ich. Nein, du bist auch eingeladen. Das ist aber nett von Harry. Das war meine Idee. Hi. Sie sehen mir an. Willkommen in der Familie. Ach, du Kleines. Hey, der Baum ist echt groß, also brauchen wir einen Plan. Dann übernehme ich die Spitze. Dann mach ich unten. Okay, und du und Marilee, ihr macht die Mitte. Und was machst du, Sam? Einer muss ja babysitten. Also, die Lichter. Noch was, das ich in der Woche vermissen werde. Ein Weihnachtsbier. Ich bringe euch im November ein Haar, mein Vermächtnis auf der Weihnachtsfeier und Lebenswahl. Oder ich könnte dein Vermächtnis am Leben halten. Ich werde es machen. Ich werde dein Nachfolger. Bakit walang flashlight? Nicht ihretwegen. Ich mach's für mich. Und dich. Aus vielen Gründen. Du hast dafür gesorgt, dass ich in der Lage bin. Wala flashlight. Und ich will ihn auch machen. Wann sagt es? Bald. Ich muss mich vorher noch um einige Dinge kümmern. Kann ich dir dabei helfen? Ja, ehrlich gesagt, danke. 5, 4, 3, 2, 1. Das wird es. Sobald wir ein Zuhause für die letzten drei gefunden haben. Dami ko ng picture. Was meinst du, sollen wir morgen früh vielleicht ein Brainstorming machen? Heute Abend Vielleicht. besser. In 2, 3 Stunden. Ja, wir könnten uns ins Café setzen. Na, treffen wir uns lieber in der Woche. In der Wache? Oh, in der Wache? Ich weiß gar nicht genau, er hat sich nicht dazu geäußert. Wahrscheinlich hat er dir dieses süße kleine Lächeln zugeworfen. Willst du etwa andeuten, dass es um etwas ganz anderes geht als Hauskreation? Ich
Ich sehe nichts. Ja, Da wird's nicht besser. sehe ich immer. Was ist denn das? Sans Wohlstandsgeschenk, das uns jetzt als Werbetafel dient. Und das hast du gerade alles gemacht? Ja, ich kenne einen Laden, der sowas kurzfristig druckt. Wir stellen ihn an den Laden der Benefizveranstaltung. Gehen wir rein. Leute, das sehen Ja, es ist kalt, ne? Ja. Weihnachtstossi stelle ich hinter dir. Nochmal, Schatz. Das ist 5 Minuten. Klar, es ist 5 Minuten. 5 Sekunden meine ich. Ja, nochmal. Das ist ein bisschen dichter ran hier. Danke, mein Schatz. Nur das war mit dem Reicht! Schatz, Reicht! nimm jetzt. Hör auf Bitte. jetzt, der war im Hintergrund. Achso, das ist nicht. Okay. Nee. Und rasiert. Alles gut, alles gut. Hat doch alles im Griff, oder? Ich meine, Ich habe ja gemerkt, wie man mit solchen Banditen umgehen muss. Wenn Sie das nächste Mal herkommen, empfangen Sie mit einem Bleihagel. Der Herr gibt das Leben und der Herr nimmt es. Unsere Waffen sind der Glaube und die Liebe. ja, du hast recht, Bruder Tobias. Nur die Liebe kann das Böse besiegen. Ja, süß. In meiner Wir haben schöne Bilder. 3 aber nur. Brust trinkst du den Nektar, der deine Durst stillt. Was schön, Schatz. Und in meinen Lippen frisst du nur Worte, die dich den Himmel nähern. Das hat jetzt so schön getan. Schade, dass Sie braucht uns. Wenn er uns braucht, wisst ihr ja, wo er mich findet. Was hast Nicht mehr los. Vielleicht haben wir Glück. Und irgendjemand erlöst uns von ihm. Und dann just like that? Willst du Unboxing? als Folge gibt das zu ihm. Ich hab's ja gewusst. Du hast immer auf die Kleinen abgesehen. Ist doch richtig. Vielleicht hat er nie wieder Gelegenheit dazu. Ich sag da zwei Driving glass for Christmas. Wer den nicht mag, widerspricht nichts Gutes. So Unboxing. Wo willst du hin? Nur die beiden umlegen. Ich denke, du bist ein friedliebender Mensch. Leute mit so komischen Gesichtern mag ich. Setz dich gefälligst wieder auf die Gitter. Und iss weiter. Cute. Schatz, du hast nicht dein Trinken hier, den Whisky. Viking Honor, was ist das? Whisky. Ja. Bestimmt teuer, ne?
Niacinamide cream for my face. Ruhe vermehren können. Merkt euch, ich muss das Tal unter allen Umständen haben. From Quartz Korean cream. Wenn die Visita dazu bringt, von ihr wegzuziehen, Mahal. bekommt ihr von mir so viel Geld, dass Almost ihr es zur Ruhe setzen könnt. 60 Euro. Morgen gehört das Tal Ihnen mit. So, Aber zuerst wait lang pala, müssen wir den buksan Staat natin. und sein Gerüst überlegen. I'll open it. Ihr Eifer geht mir allmählich auf die Nerven. Okay. Wählen Sie schon Mat me bitte nasa Betriebschef auf. haggakan na sa hiya. Mögt ihr einen Schluck Sherry? Ein Wein. Ganz ehrlich. Awa, Lieber sus me bi. Danke nicht. Wir wissen oft von Ihnen. Ich schätze sowas sehr. Sirain na natin. Noch ein guter Rat. Achtet auf den Hilfsschöpfer. Der zieht verdammt schnell. That's it. Gagawin na lang ko siya. Der Major sagt, dass Hilfsschöpfer sehr schnell ist. Alam, ganda. Ang dami pa lang naman. Skin booster serum. Skin tone. Even skin tone hydrating from smooth pore serum improve skin tone. Skin oil yata yan. Ganda. Liit lang siya. Yan. Quartz. Mahal ko siya na ano. Gamitin ko yun siya pag naubos na yung aking mga cream sa mukha. Willst du weggehen? Ja. Kaya mo lang. Ein bisschen auf. Der Tag hat so Fleckels angefangen und dann möglichst, dass das auch so endet. Okay. Let's proceed to the another one. Wala na laman. Ano to? What's this? That's this combined buntis. Sunshun with a fepa. Saat maksa bitanet, harus bitanet mesa. Wala. Bitte Chef, danke Chef. Sit aside lang natin. Schere? Ja. Schere, Schatz. Danke schön. Poreless powder. Liquid. Ganda. Ito natin. From Amazon. Ito yung nangalag ko. Alam, madami na akong ganito. Yung isa tiko. Danke schön, Schatz. Mein lieber Mann. Mein Mann ist so lieb zu mir. Mga glitters ito. Ja, ich möchte gerne Unterhosen sehen. Ganda ng glitters. Pero konti lang naman. Konti lang naman na. Mga glitters. I love it. Mga design. Yung mga design pa siya. I love it. So, dito natin yan ilagay. Of course, naging shine na yan. Ito natin lagay yung pin. Ay, malagayan pa siya. Cool. Du hast natürlich mit dieser Sache nichts zu tun gehabt, oder? Sheriff, Paano ito ich war ein gagamitin? ruhiger und friedlicher Ort, bevor dieser Verrückte hier aufgetaucht ist.
Und der Staat feiert er hier in der Gegend rum, nur weil sie ihm diesen Stern verpasst haben. Im Namen der gesamten Bürgerschaft verlange ich, dass Sie beide von Ihrem Posten zurücktreten. Andernfalls sehe ich mich gezwungen, mich bei meinem persönlichen Freund, dem Gouverneur, zu beschweren. Ano yung purpose niya? Unverschämt, wollen wir nicht endlich Schluss machen? Wala. Unser Pagod siya Flug agad. den Tag, an dem du zur Welt gekommen All bist. the love of Es ist immer als Christmas. helles Fieber in einer Ah, Kolonie von wax Lebenden. lang siya. So, halatang fake. Wax lang kasi. Also, was machen wir jetzt mit dem Mexikaner? Weiß ich nicht aus. Aber er kann sich nicht an Rennen halten. Ja, schön, dann ihnen Zweifel Ni, wissen. tawag yun. Bastos talaga siya. Golden pa. Ito yung parang pinya. Nicht so wichtig, Ito was mein kailangan Kopf ko ist, eine po. neue Belohnung Pasira ausgesetzt. ng isa ko eh. Nadagdagan. Der Sheriff, dem ich den Stern abgenommen habe, war gar nicht tot. Ich habe ihn nur ein bisschen angekratzt. Ano ang Das purpose ist völlig nito? egal. Ang Es lagay ist ko wieder, dass ich ihm dabei helfe, Ilagay ko to. mich festzunehmen. Nilagayan na siya. Diba? Gusto pa. $200? Ja, willst du ein Lucky Cola kaufen? Glaubst du, Nancy sie würde so für lausige $200 tun? Vorerst mal mit. Wohin? Ayun lang. Mga pin din sa pin. Du hast doch genau gewusst, dass die auf dich schießen würde, stimmt's? Mga plastic. Wenn du doch endlich Uno ein ng schönes plastic. Leben anfangen würdest. Lapis. Wenn du nach New Orleans ziehst, Uno dass du ng irgendwo Dome. ein paar fleißige Mädchen Cute. findest und steig über das Geschäft ein. Und jetzt vorwärts, ha? May glitters. Meron na po ulit. Wohl, Kleiner. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Ich nicht. Lock natin. Okay, dito tayo sa isa. Another quartz din siya na product. Aray. Ayun. Ipit. Wenn ich wirklich gewollt Sa hätte, regalo. dann wäre ich geblieben. Meinst du, das glaube ich nicht. Power liquid din siya ng quartz 2-in-1 40. Kennen Sie schon den einfachsten Wechsel Aha. Deutschlands? Der Wechsel zu 1&1 war reibungslos und lief ohne Unterbrechungen und es sind mir auch keine zusätzlichen Kosten entstanden. Die Freischaltung bei 1&1 erfolgte innerhalb weniger Minuten. Ich habe den WLAN-Router einfach eingesteckt und die Verbindung war sofort da. Der 1&1 Einfachwechsel ohne Unterbrechung, keine doppelten Kosten. 30 Tage testen. Jetzt dauerhaft ab 24,99 €. Die ersten 10 Monate nur 9,99 €. 1&1. Tapos may kasama pa. Uns aus Join Yung am cash. nächsten Weihnachtstag 20:15 Uhr und kostenlos Yes. streamen auf Join Kabel 1. Cash. Wenn die Welt Sige na, asawa spielt, ko. brauchst du einen Ort, der dir Sicherheit gibt. Die eigenen 4 Wände, deine Heimat. Mach ihn fit für die Zukunft mit Heizung, Dämmung oder Solar und unserer Finanzierung. Wir zeigen, was geht. Seit über 90 Jahren. Schwäbisch Hall. Wunschzettel. Ho, ho, ho! Ik weet niet, heb ik hier. Waarom pakken die dat zo doll? Zo doll? Schatz. Geschenke, mit denen niemand rechnet. Gibt's von Rewe und Pak ba naman ako? Pak na, pak talaga siya. Pak na, pak. Oh my God! What's this? Eh? Ah, now I know. Okay. So my perfume. Oh, perfume stenda. So my perfume. Bakit mo ako? At yung bulkan bukas.
tayong pagpera sa room. Wala na. Wala na talaga siya. Matiin nga natin. Ayun yung pa. Bis zur nächsten Spülwoche. Nutze Grillspart. Mit einem Alright. ohne Batterien oder Strom. Tapos na tayo dyan. Grillspart bekommt Gerüche und hält jetzt noch länger bis zu 60 Tage. Tuli. So dürfte dein Bad immer frisch gelassen. Grillspart. Für Frische rund um die Uhr. Dalawa na lang ating iduli. 25 Euro. Perfume. Dann musst du mich auch mal riechen, Schatz. Ich gut riechen. Arzneiverhaltung mit angenehm Netz. Schatzi, mach mir ein Foto. Foto hier. Und das ist groß. Zu big. Wie lange bist du schon zusammen? My God! Danke, mein Schatz, für dein Nasen riechen, was für dein Geschenk. Geschenk. Danke. Der sich tief in deiner Kleidung festsetzt und für unangenehme Gerüche sorgt. Ich krieg nichts auf. Peinlich bis in die Tiefe. So bleibt nur noch lang anhaltendes Ah. Frische. Bye bye Schmutz und Gerüche. Hab ich schon. Lang anhaltendes Frische. Wow! Another perfume. Another perfume. I have two now. Schenke gemeinsam. It's 38Z72J. Auf Plan. Ang brand niya. Kunin ko yung isa kong ano. So, meron na akong dalawa. Kasi nababanguhan ako nito. I will get Mitreißend. this one. So, dalawa na. Schnelle und kostenlose Lieferung. Dalawa na yung perfume ko. Gute Unterhaltung. E2 Prime. Für nur 38Y7018. Baru isi yung maandas. 70Z7018. Baru habe ich hier 18. Und hier habe ich bei J. ETFs und Fonds. Die habe Wir sind für Sie da. ich. In unseren Filialen mit einer Andere Rechnung, Farbe, ne? App und telefonisch. Und Ihr Business? Fängt an. Was können wir für Sie tun? Amoyin natin yung isa. Dieses Weihnachten Amoyin natin. sind sie wieder für euch im Einsatz. Schneller, präziser, noch klarer. Das Amoyin ko. Team. Allzeit bereit in der Weihnachtszeit. Buksan ko na. Sie ihr Bestes, um Ja. euch das Beste zu geben. Das EDA-E-Team. Weihnachten für euch nah. EDA, ihr Lieblingsmittel. Nutze deine letzte Chance, dieses weihnachtliche Landhaus zu gewinnen im Wert von über 2,7 Millionen. Ang bango! Ang bango! Ang bango! Ang bango! Auf omex.de. Perfume. Dalawa na perfume ko. Ang bango na. Kulit ko siya na. Ang bango. Mahal to siya. 135 euros. 135 euro ito guys. Super mahal. Lancome Idol. Ito naman yung gamit ko na. Mas marihim. Kuschel unser Kamin zusammen bei Wäscherei. Riecht gut, so Schatz. Riecht nach schöne Frau, ne? Du? Stimmt's nicht? Okay, let's proceed to the another unboxing. Meron din tayo dito. Hindi mo na siya buksan kasi chocolate naman bilhin. Laman ito. Binili ko chocolate. Bigay sa akin. Thank you so much for the gift. Thank you. You're so kind naman. Thank you so much sa nagbigay. Alam mo na kung sino yun.
tingnan natin to. Bandini. Sa Bandini Fligidushi. Die Glitz-Wetter. Shower gel. Weihnachtstag ab 20.15 Uhr. Und kostenlos streamen auf Join Kabel 1. Bango niya. Lagyan natin dyan sa video. Die Zukunft beginnt hier und jetzt. Sana natin. Mit flexiblen Lotion. Ano naman lotion? ausgezeichnetem Service und persönlicher Beratung durch die Finanzcoaches der DVAG. Bango. Thank you sa nagbigay. You're so kind naman. Ito naman yung isa. Dalawa. Wala na laman. Wala na siya laman. Tada! Cute! Ang cute! It's a tumbler. Pink! Diba? Pwede mo lagyan pangalan mo dyan. Meron ako dito blue. Blue naman yung isa, bigay ni Tita Piping. Ito naman, pink! Ah, ang ganda ng thermos. Thank you sa nagbigay. You're so kind. Thank you so much. Ganda ng tumbler. Tapos, the last but not the least, meron ko dahil doon sa likod. Buksan ko nga. Willkommen, Bruder. Danke. Was für dich tun? Eigentlich nichts Besonderes. Ich wollte mich nur verabschieden, bevor ich weitermache. Ich will wieder nach Hause zurück. Lege deine halbe Schütze. Ito, green na bag. Aber wenn Green na bag wir siya. bleiben bist, wir würden uns freuen. So, last, Danke. dapat pala naka-green din ako na dress, no? Green na dress para... Ja, ich muss weiter. Wie gemeint. Aber bevor du uns Yan na verlässt, lang. möchte ich das euch sagen. Alles haben. Sie sind dort mein Fluss. Hier sind sie. Okay. Ich lasse sie sofort. Galing! Wenn sie nach Umständen die Gemeinschaft finden. Sie werden sich bestimmt freuen. Hand knee machine. Hand machine. Pang ano siya guys, pang tahi. Kung nagtatahi ka, huwag mo lang kamayin. Ito na yung gamitin mo. Oh my God. Kaya to bala? Bala kaya niya to? Ah, battery. Battery naman. Papaandayan natin itong ating machine. Machine siya. Wenn die Sache so ist, Excited na ako gamitin. Tahi, tahi. Tatahi na ako. Sa mga sira ko mga dami ko kasing sira dyan na damit. Tatahiin ko na siya. Or magtatahi ako ng mga background, mga dress, night dress, gano'n. Kakamayin ko lang. das kann ich mir sehr gut vorstellen. Okay, tapos na natin yung lalagyan. Ito yung kanyang instruction. Ein Hafer? Ja, natürlich. Wenn du willst. Oh, wow. T-shirt. T-shirt, guys. Mura lang. Saan ko ba ito nabili? Basta doon sa ano. Mahal din pala to. Saan ko ba ito nabili? Lidl yata. Yan. Paribago na tayo. Tayong t-shirt. T-shirt na siya. Oh, tapos na. Ich glaube, es ist besser, wenn die Balken da drin noch etwas verstärken. Oder? Ito nabili ko siya sa ano. Nabili ko sa New York ba yun? New York? Oh, nabili ko po sa New York. Susuotin ko siya. Laghan ko muna. Ang t-shirt. T-shirt shots. Ja, willst du jetzt aufbrechen? Ah, wissen Sie, Sie haben mich Max funktioniert T-shirt? eingeladen. Ich möchte gleich noch ein bisschen hier bleiben. Das freut mich. Ich werde das
namin ni Mary Ann sa... Saan ba to Hindi, New York ba yun? Halloween! Mit schon, wenn der jetzt dann zufrieden lässt. Pambahay. Or pwede rin siguro Der balakad. Typ, der so leicht aufgibt. Ich Ano fürchte, sa der Halloween aufkreuzt. sweater. Mababa siya. Pantulog. Der Herr steht auf unserer Seite. Mainit sa Ob loob. es das viel nützt, der Herr läuft leider auch ohne Mainit. Ang Revolver. ganda. Dapat pala bumili ako ng Ich glaube kaum, dass es dalawa euch übel neto. nimmt, wenn ihr euch Para isa wehrt. ka Aber jingjing. ihr könnt doch keine Mitmenschen töten. Wieso? Das sind keine Mitmenschen, sondern Ganda. Bastarde. Wollt ihr brauchen Leben lang in unsere Backe hinein? So, number one. Wir nehmen alles geduldig hin, was wir haben. Ich wünschte, ihr würdet uns Ano noch ein bisschen schicken. Dann wäre es alles besser. Aber woher die Tapos na siya. Hören Sie zu. Lagyan lang natin dito sa ilalim kasi. Ligpit natin yan. After party. All the love for Christmas. Guys, ano to? Das mögen wir. Yan. Sie sehen Meron ziemlich ako partner erschöpft nito eh. aus. Ich würde Sie für müde Ko alam wundern, kung kasya mit sa den akin beiden to. Bäckchen, das ich habe. Zwei Yan, Revolver, pagpunta ka die ng durch die party, Wüste may bra ka na. Auch Moses und sein Volk sind durch die Wüste gezogen. Aber den So, kain na tayo ng chocolate. That's it for this Hört video, ihr guys. das, was Thank Sie you for wollen? Wenn watching. Sie frech Bye! werden, dann nehme ich sie mir vor. Ay, chinelas ko. Sie hat doch was dagegen. Gebt den Durstigen zu trinken, sagt die Heilige Schrift. Wenn ich nicht irre, sagt sie auch, dass man Hungernden zu essen geben soll. Aber nur, wenn sie schnell. Du bist Frankie, nicht wahr? Ja. Und du, Teddy, stimmt's? Ihr sucht den Kleinen, möchte ich wetten. Weißt du zufällig, wo er ist? Sicher. Er wartet schon auf euch. Wait lang. Set ko nga siya ng 10 minutes. Verdammt nochmal, Bilis wart mo ihr pala euch yun. Seit Wochen warte ich auf euch. Ich hab schon gedacht, sie hätten euch die Hälse lang gezogen. Auf dem Weg hierhin merkten wir, dass ein Kerl hinter uns herritt. Und jetzt aber machten wir einen Umweg durch ein Canyon. Und wieder ist der Bursche uns gefolgt. Da mussten wir ihm ein bisschen wehtun. Und stell dir vor, der Kerl war ein Sheriff. Er wollte gar nichts von uns. Er ritt nur zufällig in der gleichen Richtung. Habt ihr ihn fertig gemacht? Oh, ein bisschen. Er war schon am Bein und wir sind ja die Krippenweise. Wir haben das zerbrochen. Ja. Ay, wala akong